Mein Ziel ist es, können im Jahr sechsstellig mindestens zu verdienen, weil ich dann finanziell frei wäre. Hey du Rich Kid, wie viel Geld hast du auf deinem Konto? Das geht niemand wirklich etwas gross an. Das ist etwas, was man in der Schweiz oder sonst auch nicht rausgeben sollte. Ich arbeite einerseits als Praktikantin beim Europa-Institut und andererseits verdiene ich mein Geld, indem ich frühzeitig investiert habe in verschiedene Aktiengesellschaften, Start-ups, Unternehmen und das Geld kommt wiederum vom Investieren ins Krypto. Ich habe mit 18 ins Gold investiert. Ich habe im fünfstelligen Bereich einen Gewinn herausholen und damit konnte ich dann den Rest multiplizieren und finanzieren. Du jettest in der ganzen Welt rum, schon einmal an die Umwelt gedacht? Ich persönlich finde, wenn man Leute restricted vom Fliegen, werden sie wie das Umgekehrte machen, vielleicht das noch mehr machen. Es ist wie, man sucht das Problem für die Klimakrise einfach wie nicht beim richtigen Ort. Man kann nicht den Leuten das Fliegen verbieten. Ich fliege nicht in einem Jet um, zum Beispiel. Ich fliege kommerziell umeinander, zusammen mit anderen Menschen. Vielleicht, wenn du in den Bus steigst und zusammen mit anderen Leuten im Bus fährst. Macht dich dieser Konsum glücklich? Ja, es macht mich glücklich. Ich glaube, Leute, die würden sagen „Nein“, at this point they would be lying. Und ich möchte ja nicht lügen. Es macht mich glücklich. Wie gesagt, Geld ist für mich ein Mittel, zum materielles Zeugs kaufen, jemandem kaufen, mir kaufen, schenken oder sie können einfach ein gutes Leben leben. Ich finde nicht, dass ich muss da sein und mich glücklich dann schätzen mit, keine 3000 im Monat und sagen: „Ja, ich bin glücklich.“ Das würde nicht stimmen und das ist auch nicht mein Ziel. Mein Ziel ist es, können im Jahr sechsstellig mindestens zu verdienen, weil ich dann finanziell frei wäre. In Aktien investieren ist reine Glückssache. Nicht unbedingt. Man meint, habe ich auch gemeint, dass es wie Gambling ist, Aktien. Es kommt darauf an. Man kann sogar sagen, Krypto wäre sogar wie Gambling. Es gibt Analysten, die in die weiteren 5 Jahre vorhersagen können, ob es auf, abwärts geht, wie die Wirtschaft aussieht. Ich meine, wir haben so viele Leute, die sich mit der Wirtschaft auseinandersetzen, um herauszufinden, wohin es gehen wird in der nahen Zukunft. Und sagen, dass es wie Poker ein Gambling ist, zu 100% kannst du es nicht. Klar, irgendwo durch schon, aber auch nicht immer. Was ist dir wichtiger, Geld oder Freunde? Freunde, weil ich finde, man kann so coole Sachen erschaffen mit Freunden, Projekte, Imperien bauen am liebsten und das bringt dann auch das Geld. Aber das Geld ist nicht selber das Ziel, sondern der Weg. Das war gerade sehr philosophisch. Aber das meine ich auch so eigentlich. Es ist der Prozess, der Spaß machen sollte und den Spaß hast du mit Freunden und nicht mit dem Geld. So. Genau. Ja.